So, und habedere, Leit. Da sin ma wieder bei Gothic. Muss eben aufpassen, was man so rum erzählt. So, wir sin ja mit dem Schiff, sin ma von Khorinis weggefahren. Das sind doch alles nur Gerüchte. Ja, und wir sin jetzt im sechsten Kapitel, die Hallen von Irdorath. Wo hast du das denn schon wieder her? Und wir bewegen uns aufs Ende zu. Wir sin dem Meister auf die Spuren. Jetzt werden wir uns erst einmal etwas auf dem Schiff umschauen. So, fangen wir mal hinten an. Wer weiß, was die, jetzt weiß ich gar nicht, wo alle sind. Ist da hinten einer? Nein. Ohne den richtigen Schlüssel krieg ich das nie auf. Halt, was war denn das jetzt? So, dann fangen wir eben, schauen wir mal da noch runter. Ist da einer drin? Keiner. Gut, dann fangen wir mal vorne bei Cor Angar an. Den haben wir ja auch mitgenommen, weil wir ihn getroffen haben. Wie geht's dir? Die Kopfschmerzen sind unerträglich. Ach so. Verdammt. Gut, das können wir überspringen, er erzählt uns immer noch das Gleiche. Wie schaut's denn mit Jurgen aus? Alles im Griff? Klar doch, wenn uns die ganzen Ungetüme hier in Ruhe lassen. Ach so, gut. Wen haben wir da? Einen Wolf, oder? Ja, genau, den haben wir ja auch mitgenommen. Ist ein alter Bekannter aus dem ersten Teil schon. Warte mal. Ach stimmt, die können uns ja was beibringen. Wir haben 10 Lernpunkte. Gut, im Moment können wir noch nix Weiteres lernen. Warte mal. Alles im Lot? Bis jetzt noch. Denk daran, ich will was zu tun kriegen. Geldbeutel klauen? Tja, sorry, alter Kumpel, aber Lernpunkte oder Erfahrungspunkte, besser gesagt. Ach, Lares ist auch dabei. Ach so, ja, den haben wir ja doch auch mitgenommen. Wie sieht's aus? Naja, recht gespenstisch die Grotte hier. Tja, gibt uns jetzt Genau das hab ich auch gesagt. Aufgaben. Gut, die anderen sind natürlich abgebrochen worden. Gescheiterte Missionen. So, meine Mannschaft. Okay, und die Hallen von Irdorath. Da sind wir. Diese Insel ist doch nicht so weit von Khorinis entfernt, wie ich angenommen hatte. Mir ist sie nicht bekannt gewesen. Aber jetzt wird mir natürlich einiges klar. Ich hatte mich schon immer gefragt, wie die Orks so schnell ihren Nachschub organisieren konnten. Mit diesem Vorposten ist es ja auch kein Kunststück. Wenn du ins Innere der Insel vordringst, wirst du wahrscheinlich auf die eine oder andere Falle stoßen. Wenn du irgendwo nicht weiter weißt, dann komm zu mir. Vielleicht kann dir meine Erfahrung weiterhelfen. Ja, das, glaub ich, brauchen wir ganz bestimmt einmal. Können wir denn schon einen Rat abholen? Ich brauche deinen Rat. Komm erst zu mir, wenn du ein Problem hast, das ich mit meiner Erfahrung lösen kann. Okay, Munition brauchen wir keine, da haben wir viel genug dabei. Jetzt suchen wir uns nochmal einen Milton. Also wir haben ja keine magischen Kreise gelernt. Vielleicht kann man die ja bloß als Ding lernen, als Magier. Ich hab keine Ahnung, aber gut. Kann uns eh egal sein. Wir lösen das eben alles mit unserem Schwert. Und das geht ja genauso. So, da ist der Milton. Man erzählt sich ja so einiges. Wie in alten Zeiten. Du sagst es. Ich bin ja mal gespannt, ob es diesmal klappt. Wirklich? Was? Dass du deinen Hintern retten kannst, bevor wieder die ganze Höhle über dich hereinbricht. Wer erzählt denn sowas? Welchen Rat kannst du mir geben? Es ehrt mich sehr, dass du gerade mich um Rat fragst. Mich beschäftigt schon die ganze Zeit nur eine Sache. Hast du das Auge Innos mitgebracht? Ich hab mir das schon gedacht. Natürlich. Natürlich. Tut mir leid, dass ich so dumme Fragen stelle. Bin ein bisschen nervös. Davon lass ich lieber die Finger. Hast du ein paar Tränke übrig? Solange der Vorrat reicht. Tränke, ja, da hat er vielleicht genug dabei. Und das, Drachenwurzel hat er aa. Ja, Kohle hammer vielleicht genug, das nemmer alles mit. Das höre ich zum ersten Mal. Das sind doch alles nur Gerüchte. So, Tränke, die hauen mer alle rein. Davon lass ich lieber die Finger. Die da aa. Und die Mana-Tränke nemmer natürlich aa mit. Weil wegen unserer Heilrune. Das kann ja nicht ewig so weitergehen. Ich weiß langsam nicht mehr, was ich glauben soll. So, dann könner mer jetzt einmal langsam aufbrechen in den Berg rein. Und schauen, was uns da für grausame Sachen erwarten. Lass uns erst mal abwarten, was daraus wird. Oha, da hammer schon die ersten Orks. Das geht ja schon wieder gut los. Wie viel sind denn das? Da glaub ich, sind zwei Ork-Krieger. Ork-Elite. Mal schauen, ob mer's anlocken können. Oder vielleicht ein Warg grad. So, seht ihr das? Der Köter kommt schon mal. Ich glaub, mei Pfeile brauchen mer jetzt keine mehr. Wir treffen keinen Bossbaum mehr. So, wie viel kommen? Alle. Ja, natürlich. Freunde, ich bring euch Spielkameraden. Achso, den hauen schon wieder ab. Gut, da kommt einer. Da ist wieder eins von diesen Drecksviechern. Was mit dir, Mistvieh? Eigentlich könnten ja alle mitgehen, das wär nämlich aa gar nicht so schlecht. Ach, das sind Warane. Ja, Viecher sind da noch einige herum. Wir werden noch einige Kämpfe haben. So, brauchen wir mal ein paar Tränke. So, kurz einmal wieder speichern. Und dann hauen wir mal die zwei Orks weg. Zwei schaffen wir. Wenn's so lang, ja, so lang sind sie von angreifen. So, seht ihr das? Mit Bravour wieder. Und dann haben wir da die Warane, das sind drei Stück. Kommen die um? Ah, die kommen nicht um. Das ist gut. Das ist doch ganz gut. Dann können wir es ja problemlos aus sicherer Entfernung erledigen. Wenn wir's treffen. Oh, siehst du das? Zwei weniger. Gehen wir ein bissel weiter unten. So. Gibt ja Erfahrung. Jetzt müssen wir mal schauen, wo wir da hin müssen. Da geht's auch auf. Da vorn sind Orks. Was gibt's dann da oben? Da gibt's auch Orks. Okay, also es wird nicht einfach. Und ich glaub, da werden wir auch noch eine Zeit lang brauchen. So, wir lucken jetzt erstmal die Warge weckert. Und dann werden wir uns um die Orks kümmern. Oh oh. Oder sie kümmern sich um uns. Scheiße, drei auf einmal is wieder nicht gut. Zwei gängen noch. Jetzt kemmen's aber. Ja, die Erfahrung kriegen wir trotzdem, weil das ja unsere Freunde sind. Also ist das durchaus gut gewesen. Hä? Da hat einer geschrien. Ja, durch die ganzen Aufnahmen, durch die langen, hab ich jetzt schon unglaublich viele Videos auf dem Rechner. Und das muss natürlich noch alles aufgeladen werden. Aber nach Far Cry sollen ja dann lauter Doppelfolgen kommen. Und dann hauen wir die schon irgendwie durch. So, das ist der Ork-Schamane. Und der schießt natürlich wieder. Wir gehen einmal da her, dann kann er nicht schießen. Drüben ist er. So, was ist das? Gut, die Orks haben noch immer ein bissel was dabei. Ach, da sind noch mehrere. Und die kommen natürlich wieder alle auf einmal. Vielleicht sollte man ein bissel mehr mit Kampfzauber machen. Pass auf, einen kann man weglocken. Einer kommt schon mal. Der hat schon mal hinter sich. Aber zwei Elite, da bin ich mir nicht so sicher, ob wir die schaffen. Mag der nicht hergehen? Nehmen wir mal den da. Ja, drei auf einmal. Wollen wir's wagen, gegen drei auf einmal zu kämpfen? So, wir probieren's mal. Das Blöde ist, einer wehrt immer ab und der andere haut mich dann ei. Von den blöden Säcken. So, jetzt aber. Natürlich haben wir etwas Schaden gekriegt. Das ist dann immer ein bissel deppert.